Hey Leute, ein neuer Tag, ein neues Pack. Let's go! Euer Code. Wir starten wie gestern mit der Kampfenergie, gefolgt vom Girafarik, ein Froxy, ein Vulpix, gefolgt vom süßen Evoli, ein Sierapfel, der Störturm. Passend zum Evoli noch ein Glaciola, ein Wutpilz in Reverse, gefolgt vom Flabébé in Reverse und zum Schluss ein Frostetje, eine reguläre Holo. Also, bis zum nächsten Mal, euer Knammermann! Like und abonniere für mehr.